Was ist eigentlich eine Anti-Schnarchschiene? Das ist eine Zahnschiene, die du nachts trägst, ähnlich wie eine Knirscherschiene. Sie schiebt den Unterkiefer leicht nach vorne und so bleibt der Rachenraum offen und die Zunge blockiert nicht die Atemwege. Die Luft kann wieder frei fließen und das reduziert das Schnarchen merklich. Besonders geeignet bei Zungenschnarchern und leichter lageabhängiger Schlafapnoe. Ob dir eine Schiene auch helfen kann? Finde es heraus mit unserem Schnarchtest. Somnishop und das Schnarchen endet heute.